Aus der Region für die Region. Das Migros-Label für regionale Produkte wünscht gute Unterhaltung bei SRF Bitterlüt. Die Schweiz. Das ist das Land der Berge, der Seen, der Flüsse, der Wälder und der Täler. Die Schweiz, das ist das Land mit den unglaublichsten Landschaften auf kleinstem Raum. Und auch wenn wir das Gefühl haben, wir kennen alles, die Schweiz, das ist das Land der unbekannten und vergessenen Flecken. Und einer von denen ist das Pays d'en-Haut, eine Region im Welschen entlang der wilden und unberührten Sahne. Da besuche ich die Werkstatt von einem der letzten Kupferschmiede. Jetzt wird's steil. Mit einem abenteuerlichen Gefährt gehe ich auf einen wunderschön gelegenen Kräutergarten und ich werde ins Geheimnis der Schindlimacher der Region eingeweiht. Das ist SRF bei den Leuten. Wunderland. Das ist der kleine Stausee bei Le Soc. Es ist Frühling und überall sprudelt Wasser von den Bergen oben runter. Oh, miteinander, liebe Zuschauerinnen, Zuschauer. Wenn irgendeiner behauptet, es hätte der Winter zu wenig Schnee gegeben, der schmelzen könnte, dann lügt er. Das ist die Sarin, oder im Berner Teil von dem Pays d'en-Haut sagt man dann auch Sahne. Und ich weiss, irgendwo da oben ist die noch wilder als da. Oh, vielleicht ein bisschen wärmer. Wenn das die Schweiz ist, ist da der Genfersee und Montreux. Das Pays d'en-Haut ist gerade nebendran, westlich von Gstaad. Das Gebiet ist zwischen Rossinière und Sahne. So heisst auch der Fluss, der durchfließt. Und es gibt Leute, die sagen, der sei auch gerade der Röstigraben. Und ich stürze mich dann noch in die Fluten von der Sahne. Ich gehe riverraften. Meine Reise startet also da und zuerst gehe ich jetzt auf Châteaudet. Dort treffe ich den Kessimacher Pierre Durian. Von da aus gehe ich oberhalb von Rossinière zu einem wunderschönen Kräutergarten. Dort rauf laufe ich aber nicht. Dann gehe ich noch auf die Alpe Combarin, wo der Pipo Ettivat Käse macht. Eine Spezialität von da. Jetzt bin ich wach. Das ist übrigens die älteste gedeckte Holzbrücke in der Region. Sie ist über 400-jährig. Meine Reise führt mich nach Châteaudet, das Zentrum des Pays d'en-Haut. Die Kirche ist das Wahrzeichen des Ortes. Im 14. Jahrhundert ist da mal eine Burg gestanden.
Wie jeden Tag steht der Pierre Durian auch heute in seiner Werkstatt und arbeitet an seinen Käsekessi. Das ganze Wissen hat er sich selber beigebracht. Er kennt niemand anderes, der das Gleiche macht wie er. Er ist der einzige Chaudronnier, also Kupferschmied in der Region und einer der letzten in der Schweiz. Bonjour, Monsieur le Chaudronnier. Salut, Pierre. Bonjour. Das klingt fast ein bisschen wie Musik. Tu es un chaudronnier, also ein Kupferschmied. Du machst Käse. Ça s'appelle des chaudrons. Les chaudrons. Pour qui? Tu fais... Pour les alpages, pour fabriquer le fromage. Voilà. Also für die Alper, die Käse machen. Dans tous les alpages du pays d'en haut, de la Gruyère, du Sannenland, du Simmental, il y a des chaudrons qui viennent Also d'ici. seit 40 Jahren macht er da die Käsekesse bis auf Sahnen rauf, bis ins Sahnenland. Findet man die auf den Alpen oben. Je peux t'aider? Mais oui, Si tu veux, oui. peut-être. Vielleicht kann ich mir ein bisschen helfen. on va chauffer ça encore un peu. Et puis tu prends... Si tu veux, tu viens ici. Aha. Ici ou quoi? Oui, là, tu tapes toujours. Vas-y. Encore. Qu'est-ce que tu fais avec cette pièce? Ça sera pour mettre sur le chaudron Ouais. Un Henkel. pour l'anse. Voilà. Ben, c'est super. Est-ce que tu es un peu triste que tu es le dernier Chaudronnier du Valais? Bist du eigentlich traurig, dass du der letzte Chaudronnier bist hier im Tal der Kupferschmied? Alors, c'est vrai qu'il y a personne. C'est un métier qui va disparaître. Malheureusement, avec ce que j'ai fait en 40 ans, ils vont pouvoir travailler, je dirais, plus d'un siècle. Es gibt keinen Nachfolger, aber zum Glück haben seine Kessi ja ein ganzes Jahrhundert. C'est de réparation. Non, ça c'est un chaudron neuf. C'est un Chaudron neuf. Alors, ça c'est un chaudron Das où ist maintenant, ein Käsekessi, aber ein neues. He? oui, maintenant je vais couper les queues d'aigle pour poser le fond. Da muss der Boden noch rein. Eh ben, un chaudron comme celui-ci, il fait presque 300 litres. Ça représente à peu près 7 jours de travail. Also etwa eine Woche, 7 Tage Arbeit, das ist ein 300 Liter Kessi. Regarde. Après, je vais... Tous les pièces C'est ont presque- la c'est même presque juste. longueur. Jetzt hat er irgendwo angefangen, ohne Maßstab, sans mesure, tracé. hein, sans tracé. Und jedes ist praktisch gleich lang. Ja. Après 40 ans de faire ça, Ça va tout seul. voilà, c'est pas surprise. 40 Jahre Erfahrung stecken in diesem Kessi. J'ai la chance de faire peut-être le plus beau métier du monde. Tu penses? Oui, je pense. Tous les ouais. jours. Tous les jours. Der ouais. schönste Beruf Ouais, der Welt ouais, und das hat er jeden Tag das Gefühl. ouais. Même si c'est difficile. C'est très dur. Tu travailles Ouais, 7 à 8 heures chaque jour. 10 heures tous les jours, mais Jeden Tag 10 Stunden und je etwa tape toute la journée. den hein. ganzen Tag mit diesen schweren Hämmern. C'est ici? Das da? Ça, c'est le fond. Voilà. Le fond pour le Pas le chaudron. petit, ouais. Also. Voilà. Alors, j'ai fait une marque ici. Et puis, et voilà. Parfait. Et puis après, avec le marteau, on va taper. Tu as des bons voisins. Oui, Hast du gute Nachbarn? oui, mes voisins sont gentils. Ils rouspètent pas, Pas le bruit. ils disent rien. Mais je tape pas la nuit, hein, seulement la journée. Alles klar, nur durch den Tag haben wir das so. Die Nachbarn sagen alles ganz liebe und nette. Voilà. 40 Jahre lang schon. Merci beaucoup.
pour m'avoir montré ça. Eh ben, merci à vous. Jamais eu ça. C'était très intéressant. Voilà. Voilà. Merci. À la prochaine. Salut Merci Pierre. beaucoup, Merci. hein. Au revoir. Je sais pas si j'ai encore du feu, là. Meine Reise geht weiter Richtung Rossinière. Dort steht ein beeindruckendes Gebäude, das Grand Chalet, also das grosse Chalet. Es ist 5 Stöcke hoch und es ist über 200-jährig. 1976 hat der berühmte Maler Balthus das Haus gekauft und darauf da gelebt, bis er gestorben ist. Seine Witwe, die Gräfin Koslowski, wohnt immer noch da. Oberhalb von Rossinière steht ein kleines Paradies. Die Einheimischen sagen dem auch Arche Noah. Es ist ein idyllischer Kräutergarten. So, jetzt gehen wir zu einer jungen Frau. Ich hole schnell ein bisschen aus. Also, ich meine, die Landwirtschaft, das ist ja häufig ein Herzpflaster. Wer da nicht innovative Ideen hat, kann fast nicht überleben. Charlotte Landolt hatte so eine Idee. Dort oben hat sie einen Kräutergarten eingerichtet. Aber bis dorthin laufe ich jetzt nicht mehr. Charlotte holt mich mit einem Monorail ab. Ein Gefährt, das eigentlich nicht für Touristen gedacht ist. C'est pour le transport de quoi? Fromage. Fromage, voilà. Des Herbes. Voilà, Ja. des herbes. Normalerweise transportiert man mit dem Bändchen den Käse oben runter oder Kräutchen, die sie oben abpflanzt. Oh, regarde. Le chèvre monté, Oui, c'est le petit sentier. jetzt wird's steil. En route vers le ciel. Voilà. Also, wir sind auf dem Weg zum Himmel. Da also die Terrasse, genau. Das Haus und die Terrasse hat vor 200 Jahren ein Luzerner gebaut. Salut! Voilà. Il s'appelle comment? Le chien? Cheiko. Jaco, ouais. Es ist noch früh im Jahr. Richtig gross sind die Kräutchen noch nicht. Aber die Aussicht ist phänomenal. Donc là, on a le thym serpelet. C'est Ok. celui qui tapisse. C'est les petites feuilles. Thymian. Donc là, on a l'herbe magie. Parfaite pour les... Ça, je le connais. On dit l'herbe magie? Oui, magie. Matschkraut. Magie, on dit. ouais. C'est comme une soupe. Schmeckt wie eine ganze Suppe, wenn man da drin ist. Qu'est-ce que vous faisiez avec le magikraut?
Avec les magifloutes, alors celle-là, on va la mettre dans les tartares pour les fromages de chèvre. Mit ein bisschen Geisskäse mischen und fein hacken und dort rein. Fein. Avec ces petites fleurs qu'on reconnaît assez bien. Et tu fais quoi avec les fleurs? Alors nous, on va utiliser la feuille, la racine. La feuille, là, on n'en fait rien. Elle est pas honte. Si tu coupes, tu peux la mettre sur ton compost. Elle est très très bien pour ton compost. Et nous, on va utiliser la racine pour les mettre pour notre baume pour les mains. Okay, also da braucht man Wurzeln. Gonsoud heisst das auf Französisch. Das ist auf Deutsch, meinte ich, so wie das Blümchen aussieht, ist das Beinwell oder Beinwurz, sagen wir dem. Und mit dem machen sie eine Creme für die Hände. Voilà. Handcreme. Du parles allemand. Un petit peu. Okay. Das ist Letizia Jacco. Sie ist Geschäftspartnerin von der Charlotte. Im Jahr 2006 haben die beiden den verlassenen Bauernhof hier oben übernommen und renoviert. Ihrem Projekt haben sie den Namen Jardin des Monts gegeben. Berggarten. Et Laetitia! Bonjour. Salut! Bonjour. C'est ta collègue. Voilà, c'est ma collègue Laetitia. Mais pas partenaire, mes collègues. Enchanté. Ich weiß, du sprichst auch ein bisschen Deutsch. Ja, ein bisschen. Ein bisschen. Ja. Was ist die Idee des Gartens? L'idée du jardin, c'est des plantes médicinales qui puissent un peu s'intégrer dans un environnement assez sauvage. Et naturel. Et donc là, on a surtout... Wilde natürliche Pflanzen, Heilpflanzen hier oben anzupflanzen. Wer sind denn eigentlich eure Kunden am Ende? Alors nos clients, on en a déjà pas mal ici dans la région. Ce sont nos clients pour nos infusions. On fait des sirops aussi avec nos plantes. Sie machen Sirup, sie machen Tee. Et on fait aussi des cosmétiques. Und Kosmetiksalons. Voilà. Très bien. Et ça fonctionne, je pense. So wenn ich sie anschaue, funktioniert die Kosmetik tiptop. Laetitia, je vais te montrer les plantes un peu plus haut. Au revoir, Laetitia. Ciao. À la prochaine. Und dann erzählt mir Charlotte, dass ihre Eltern zwar aus der Region kommen, sie aber vor vielen Jahren ausgewandert sind. Gibt es Sachen, die du da vermisst, weil aufgewachsen die ersten 15 Jahre ist Charlotte in Brasilien? Bah, c'est peut-être le temps, qui c'est un peu plus chaud toute l'année. Das Wetter. Et l'ambiance aussi, les gens, beaucoup plus convivial en bas, enfin au Brésil. Die Offenheit der Leute Et toujours joyeux. Was bedeutet dir das Bayonne? C'est plein de rêves aussi d'enfance, parce que je venais souvent ici avec les parents. Donc, Früher ist sie mit den Eltern hierher gekommen. c'est vraiment les rêves de l'enfance maintenant. Ça reste ancré. Ça a beaucoup changé? Ça va. C'est encore très authentique. Also wahnsinnig viel hat sich nicht verändert, seit sie mit den Eltern am Mittag war. Ça a gardé ce côté un peu magique. Quand on va dans les sous-bois et autres, tu as toujours l'impression qu'il y a un petit lutin qui va sortir. Kleine Zwergli, die sich da verstecken. On commence à partir de mi-juin. Fin juin. Ich habe auf der Alp Combarin zum Znacht abgemacht. Eine schöne Wanderung führt mich durch den Wald oberhalb von Rossinière. Ich bin auf dem Weg auf die Alp von Philippe Rosa. Man sagt ihm auch Pippo. Der Pippo macht hier oben Käse und nicht, wie man könnte meinen, dass er Gruyère macht, sondern er macht Étival. Das ist die Spezialität aus dem Pays d'en Haut. Riesenkäse. Ein Étival darf nur dann Étival heissen, wenn er im Sommer auf der Alp über einem Fichtenholzfeuer gemacht worden ist. Das Käse von Pippo hat Pierre Durian übrigens auch schon gepflegt.
Stefanie Rosa, die Steffi, ist ein Pippo seine Frau. Die beiden haben sich 2006 an einem Fest Chateau D kennengelernt. Sie ist eigentlich Köchin und kommt ursprünglich aus dem Berner Oberland. So eine Etiva ist gut und gern 35 Kilo schwer. Und die Bauern hier oben sind richtig stolz auf ihre Käse. Ich komme gerade rechtzeitig. Der Pippo ist noch in der Küche. Er ist noch am Kühe eintun. Er hat mir aber versprochen, er mache die besten Elper Makronen weit und breit. Ja. Hopp, ja, bitte, ja. Ist gut. Ich glaube schon. Ist gut? Machen wir. Was kommt, Steffi? Ist gut, ich habe Hunger. Wobei, du wärst ja eigentlich Köchin, oder? Darum genieße ich es, dass ich mal bedient werde. Hast du Bäuerin? Nein, du bist nicht Bäuerin. Nein, ich wollte so gar nie werden. Und schon gar kein Bauer heiraten. Gar keine Bauer heiraten, vor allem nicht den Welschen. Welche, ja. wir haben nichts. Nichts. Ja, Wir haben es nicht Wir von haben dir gesagt, gehabt. das sind die besten Elber-Makaroni. Und, das Spezielle, ihr esst das nicht mit einem Teller, sondern das ist für uns alle. Mit Genau. diesen Holzlöffeln. Richtig. Was hast du für einen Eindruck gehabt als Kind noch von diesen unterhalb von Rougemont? Bei uns war es immer so ein bisschen, man hat immer so erzählt in der Schule, wenn du mal zu den Welschen gehst, dann servieren sie dir immer ein Glas Wein servieren. Und dann darfst du nicht Nein sagen, oder? Sonst sind die beleidigt. Und das ist so ein bisschen das, was mir so ist geblieben bei den Welschen. Und das stimmt. Und das stimmt wirklich. Und da muss er manchmal lachen, wenn du so zu den Suisse Allemand gehst, eben, ist eher weiter einen Kaffee trinken. Und wenn du zu den Welschen gehst, nehmen wir ein Glas Wein. Und das stimmt wirklich. Ja, und ohne Schnaps. Genau. Ja. Als Kaffee ohne Schnaps? Ja. Dennoch. Uff, manchmal schon. Das ist schlimm, he? Gibt es etwas, wo du ihn darum beneidest, wo du denkst, wäre ich doch ein bisschen mehr Roman? Ich bin so extrem so pünktlich und so. Und eigentlich sollte ich man es schon ein bisschen lockerer nehmen. Und er nimmt es schön locker. Und ja, das sollte ich manchmal das schon auch ein bisschen weniger, ich sehe es nicht eng, aber vielleicht so ein bisschen mehr Ja, aber ich weiß schon. gemütlicher nehmen. Oder ich bin spät, ich mache ein kleines Telefon und sage, hallo Chérie, ich bin ein bisschen spät, salut. Das geht immer gut, das Beste so. Ich habe es gut, nicht? Und sie hat immer recht, allmählich. Ich bin ein Träumli-Mann. Ein Träume. Träumli, wie heißt Ja, das? das ist viel. Träumer. Nicht Träume, ja. Ja, das hat noch ein bisschen. Ja, Ja, das hat Man noch muss, nicht, ja. wenn wir sind fertig, man kann nicht mehr einen zweiten Teil machen. Sorry. Woher nehmt ihr denn die Energie, dass ihr das alles unter ein Dach bringt, jeden Tag? Das ist mit der jungen Frau für mich. Ich muss Gas geben, sonst bin ich schnell halt. Und ich habe Glück, weißt, im Leben. Einfach Glück. Breakfast. Breakfast. Sonntag. So bin ich. Ja, Ich bin momentan auf die Arme. Das hast du vergessen. ja, was, ehrlich? Ja, Ja. denkt, ja. Das ist Ehrlich. extrem nötig. Oh Mann, oh Mann. Kannst du den Oberton singen? Weißt du, so. Ah, ja, genau.
Macht er das an meinem Bett? Ja, ich habe das mit meiner Muni gelernt. Weißt? Ja, sicher, das war. Là-haut sur la montagne, l'était un vieux chalet. Was singt man da? Là-haut sur la montagne, l'était un vieux chalet. Ich muss immer schauen, dass ich die Wörter verstehe. Mur blanc, toit de bardeaux, devant la porte un vieux bolo. Là-haut sur la montagne, l'était un vieux chalet. Puh. Das ist die Schlucht von Cherignon. Ich kann schnell schauen, wie viel Wasser das es hat in der Sarine. Weil morgen fahre ich da mit dem River Rafting Boot durch. Zuerst gehe ich jetzt aber zu der Doris Anchon und die macht Scherenschnitt. Die Doris wohnt im abgelegenen Lettiva. Von dort geht es dann weiter über den Col de Mos auf Le Seppe. Der Schindelimacher Olivier Wöf arbeitet dort auf einem Dach und verratet mir ein Geheimnis. Ganze Geschichten erzählt Doris mit ihren Scherenschnitten. Sie ist über Monate ausgebucht, so begehrt sind ihre Kunstwerke. Die Finger da sind übrigens meine und sind nicht halb so ruhig wie die von der Doris. Non, L'oreille. tu lui laisses l'oreille. Ich lerne nach all diesen Jahren noch einmal scheren. Voilà, alors maintenant là, tu commences. Attends, je sais pas. Oui, oui, tu fais. Là, on fait comme ça. Je suis trop nerveux de parler à toi. Comme ça, tu peux Quand est-ce que tu as essayer. commencé de découper le papier? Oh, il y a 30 ans. Moi, je fais maintenant, je ferme les yeux quand je fais ça. Je peux fermer Seit les 30 Jahren macht Doris das. Papier ist relativ günstig und du machst viel draus. Et après, ça coûte combien? Ça coûte, si c'est petit, ça coûte pas trop cher, mais si c'est grand, ça Ouais. coûte très cher. C'est ouais. merveilleux. Hein? Ouais, ouais. Tu fais Ouais.
C'est mon fils qui avait dit, plus on enlève du papier, maman, tu sais très bien, tu es intelligente parce que tu achètes du papier pas très cher. Et puis, plus tu fais des trous, plus tu enlèves du papier, plus c'est cher. Ihr Sohn hat also mal gesagt, sie sei sehr intelligent, seine Mutter. Sie kaufe billiges Papier und je mehr das sie rausschneiden, umso teurer wird das Papier. Est-ce qu'il y a des moments dans ton vie que tu as été nerveux? Ah, mais je suis pas une femme patiente. Nee? J'ai la patiente que pour ça. Ouais. Also, normalerweise ist Doris also nicht so wahnsinnig geduldig, sagt sie. Ich glaube es zwar nicht. Außer dann, wenn sie am Schere schneiden ist. C'est peut-être un peu comme une addiction pour toi. C'est fast eine kleine Sucht. Ouais, si je le fais pas, Ouais. plusieurs jours, là, je viens nerveuse. Ouais. Je suis obligée de recommencer. J'aime bien. Ouais, mon mari. Qu'est-ce qu'il dit ton mari? Ouais, voilà. Ouais, il me dit va faire du découpage parce que c'est plus possible. Es ist schon ein bisschen wie eine Sucht. Und wenn sie ein paar Tage nicht Scherenschnitt machen kann, Doris, dann kommt dann relativ schnell einmal der Mann und sagt, besser gut, geh wieder ein bisschen schneiden. Etwa 3 Tage hat Doris an einem durchschnittlich grossen Scherenschnitt. Aber es gibt auch Arbeiten, wo sie länger dran hat. Celui-là, il est très très long. Ouais. Ça, tout ça, c'est... Ouais. T'as fait pour qui? Oh, ça, c'est pour moi. Pour le moment, après, il va sûrement aller à un Tu les magasin gardes ou quelque chose. de Non. temps en temps? Non, c'est rare. Je n'ai pas. Also, Je garde ici. selten behalten sie einen und die anderen kommen meistens natürlich auf Bestellung. C'est joli. Voilà. Alors, c'est fini. Oui, c'était génial. C'est bien. Merci beaucoup, Doris. Merci, merci. Doris Alors- Hürzeler. Hast du mal geheißen? Avant de partir, Voilà. ouais, je vais encore t'offrir ça. Pour moi? Ouais. Non. Parce que ton travail de cette semaine. Le pont, après Pierre, le chaudronnier. Ça, c'est Charlotte, je pense. hein. Voilà. C'est Pipo. Pipo avec son fromage. Le tavillonneur. Ah, der Schinderli Olivier. machen, der Olivier. Ciao, Doris. Alors, Merci beaucoup. Et bonne fin de voyage. Voilà, merci, au revoir. Ciao. Schau mal, so schön. Und zum Schinderlimacher Olivier Wöf gehe ich jetzt. Davayonneur heissen die auf Französisch. Überall im Tal sieht man die traditionellen Schinderli-Dächer. Auch auf der Schür von der Doris. Der Weg führt mich über einen Col de Mos. Auf der anderen Passseite liegt Le Seppe. Und dort ist auch die Baustelle von Olivier. Unter diesen Dächern versteckt sich ein Geheimnis, das mir der Olivier heute verraten will. Bonjour. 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 Du es Olivier, n'est-ce pas? Si? Voilà. Tu es presque fini, du bist ja schon fast fertig. Nein, nein, noch nicht. Noch nicht ganz. Tu veux venir sur le toit? Ouais. Ja, wenn ich schon darf, gehe ich gerne aufs Dach. Bonjour. Bonjour. Kann ich da überall draufstehen? Ouais. C'est dangereux. Salut. Ah ouais, c'est dangereux, ouais, ouais. Non, là, ça va, on a un bon échafaudage. C'est bon. Wann bist du fertig? Oh, encore 2 jours. Est-ce que tu peux me montrer, also kannst du mir mal zeigen, comme tu fais ça? Oui, oui. Alors, le gros bout en bas. Okay. Das dicke Teil unten.
Tac. Voilà. Ici, ouais, 2-3 cm là, voilà. OK. Voilà. Ouais. Et puis un autre ici. Stimmt es, dass die Tradition der Schindeldächer hat ihren Ursprung wirklich hier in dieser Region für die ganze Welt? Tout ça a commencé ici. Alors le tavillon, ça c'est de l'ancien. Le tavillon, il a commencé en Gruyère, Pays d'en Haut, canton de Berne. Et le Japon. On ne sait pas pourquoi, mais c'est vrai. Also es hat hier angefangen, im Gruyère-Lang, im Pays d'en Haut und im Berner Gebiet und aber auch Japan. On ne sait pas pourquoi, mais c'est exactement, c'est un autre bois, mais c'est exactement le même style. Peut-être qu'on est des vieux Japonais, on ne sait pas. Vielleicht waren die Japaner schon mal da. Die waren damals schon da. Ou c'est peut-être des Gruyériens aussi. Vielleicht. Aber du bist mit deiner Arbeit als Schindelmacher bist du auch auf der ganzen Welt schon gewesen. Du warst in Berlin. Ouais, à Berlin, en France, en Suisse allemande. Ja gut, leider Deutschschweiz. Und warum immer dich? Warum nehmen sie immer dich? Du bist der Künstler auf dem Dach. Le l'artiste de doigt. Oui, mais je suis aussi le président du Tavillonneur. Et voilà, puis je crois que je fais du bon travail. Et puis après, c'est des relations avec des architectes, avec des... Voilà, c'est des hasards. Als Präsident der Schindlermacher ist er gefragt, aber auch, weil er gute Arbeit macht. Was bedeutet dir diese Tradition? Ist das, ich nehme an, nicht einfach nur Profession, c'est pas seulement la profession, mais sa passion? Oui. Pour toi? Oui. Pour faire ce boulot, il faut être un peu fou. Ça, c'est sûr. Pourquoi? Parce qu'il faut travailler, il ne faut pas regarder les heures, il faut travailler le samedi, il faut travailler quand il fait froid, quand il pleut, il faut aimer. Voilà. Je veux dire, il faut aimer le boulot, quoi. Il faut aimer la montagne surtout. Man muss es gerne haben, man muss die Berge gerne haben, man muss ein bisschen verrückt sein. Ja, ja. Und man muss bereit sein, bei jedem Wetter und zu jeder Tageszeit mehr oder weniger auf dem Dach oben zu hocken und also die Dächer zu decken. Voilà. Est-ce que tu veux qu'on aille boire quelque chose maintenant? On descend, on va boire. Oui, natürlich, ja. C'est bon? Ich bin eben zu haben, wenn es etwas zu trinken gibt. Außerdem wollte ich jetzt wissen, was da genau unter diesen Dächern ist. Am Tisch sitzen die Bützer und die Hausbesitzer. Also das Dach ist fast fertig und das ist eine Ausnahme, dass wir jetzt nicht Wasser trinken. Exactement. Merci à tout le monde. Zum Wohl. C'est d'honneur pour moi, j'ai une grosse hier. Also Non, parce que c'est une tradition que quand on arrive au bout d'un toit avec le propriétaire, puis heureusement aujourd'hui ils sont là, les propriétaires, on boit un verre et on fait un truc qui s'appelle le billet du mort. Le billet du mort. Parce que quand Ça veut dire quoi? Ça veut dire que c'est un billet qu'on va cacher dans la bouteille qu'on aura bu. Ça s'appelle le billet du mort parce que le prochain qui va le retrouver, nous, on sera, disons, tout près du cimetière. Voilà. Schöne Tradition. Also, wenn das Dach fast fertig ist, dann trifft man sich, die das Dach decken, zusammen mit den Eigentümern, das sind die 3 da. Dann trinkt man eine Flasche Wein, man macht ein sogenanntes Billet du Mort, also so einen Zettel von den Toten, und dann schreibt man etwas drauf, versteckt den Zettel in der Flasche. Die Flasche tut man einpacken im Dach. Und das heisst darum so, weil der Nächste, le billet du mort, wenn die Nächsten dann das Dach wieder auftun und decken, findet man eine Nachricht von Menschen, die in dem Moment wahrscheinlich dann schon tot und auf dem Friedhof sind. Alle am Tisch, außer mir, schreiben eine Nachricht. Salut à toi, Tavillonneur. Also, salut Schindlermacher. Grâce à Daniel, Marik et Anne, dank Daniel, der Marik und der Anne, haben wir das Dach noch einmal machen. Voilà. Et voilà. Merci René. Et voilà. Youhou! C'est ça. Et voilà.
Ich bin früh am Morgen unterwegs. Heute gibt es eine längere Wanderung wieder ins Tal runter. Von Le Seppe geht es wieder zurück über den Col de Mos bis an die Sprachgrenze, auf Saanen. Von dort geht es mit dem Boot die Saanen durchab. Bis zurück auf Châteaudet. Bonsai! Das ist übrigens der René und der René ist mein Guide beim Raften. Er ist uns gerade mal schnell ein bisschen einführen in die ganzen Sicherheitsbestimmungen. Merci beaucoup. C'est dangereux quoi? Qu'est-ce que tu penses? Ist das eigentlich gefährlich, was wir da machen? Non, c'est pas dangereux. Ah, voilà. On prend les enfants là, à partir de 10 ans, donc c'est une jolie rivière. Voilà. Après, il faut bien écouter et puis tout se passe bien. Es ist eigentlich ein schöner, braver Fluss, aber man muss einfach gut zuhören und im Ernstfall müssen wir wissen, was wir machen. On y va? On est prêt? On y va, on est prêt. Les gars, on est prêt? Oui. Ouais, alors. Alors, c'est parti. Dedans. Génial! Là, on a encore 3 virages et puis on va arriver dans les gorges des Gérignos. Okay, noch 3 Kurven und dann sind wir in der Schlucht. So, wow! Koffein hat die Sendung genauso viel Spass gemacht wie mir auch. Und sie haben eine neue Region entdeckt, das wunderbare Pays d'en-Haut. Ich würde mich freuen, Sie wären nächsten Freitag auch wieder mit dabei. In diesem Sinn, schönen Abend und danke vielmals fürs Zuschauen. Tschüss! Hallo! Voilà. Nächsten Freitag ist der Nick im Herzen von Graubünden unterwegs, zwischen dem Albulatal und dem Oberalpstein. Dort, wo der Steinbock am Adler gut nachzeigt. Und da geht es jetzt weiter mit dem zweiten Teil von «Die Assistenzärzte». Sie sahen SRF bei den Leuten mit «Aus der Region für die Region». Das Migros-Label für regionale Produkte.